So now we are going to touch on the topic of cancer. Darf ich Ihnen ganz kurz noch etwas zu meiner Person erklären und sagen, ich bin zweisprachig aufgewachsen und es gibt für mich ein Problem, wenn ich Englisch höre, das sofort mit dem richtigen Ausdruck auf Deutsch übersetzen zu müssen. Also ich kann es im Großen und Ganzen, ich hoffe, Sie konnten mir folgen, aber immer den 100% richtigen Ausdruck im Moment, ich verstehe es natürlich, aber wenn Sie einmal in einer Sprache träumen oder eine Sprache immer zweite Muttersprache haben, dann ist es diese sofort etwas schwierig. Just explain about my problems in Okay. Right, okay. All right. Now the next topic I touch is cancer. Die nächste Sache, die Jane gerne angehen möchte, ist Krebs. We know very well high blood pressure, diabetes, and cancer, they are interrelated. Wir wissen heute, dass Diabetes, Bluthochdruck und Krebs miteinander eng verbunden sind. It's our human nature, the body will communicate with us. What is wrong with our body? What? Excuse me, Our body will communicate with us. Also, und unser Körper kommuniziert mit uns, also Geist und Körper kommuniziert miteinander. So the symptoms that arise, actually our body try to tell you there is something wrong in the area. Und jetzt will Ihr Körper einen Weg finden, Ihnen zu sagen, da und da ist etwas nicht in Ordnung. For example, when we have high cholesterol level, Wenn wir zum Beispiel einen hohen Cholesterinspiegel haben, it is a signal telling us that our liver function is not very good. ist das ein Zeichen, dass unsere Leberfunktion nicht das Beste ist. But doctor will tell you cholesterol is dangerous because it clogs your blood circulations. Und der Arzt sagt Ihnen dann, dass Cholesterin gefährlich ist, weil es das Blut verklumpt. So you go to the doctor and doctor give you medication to reduce your cholesterol. Der Arzt gibt Ihnen dann ein Mittel, um Ihren Cholesterinspiegel zu reduzieren. So your symptom is being taken away, you thought you are healthy. Und das Symptom ist wie bei jedem Medikament, juhu, weg und Sie glauben dann, Sie sind gesund. So of course you will not change your lifestyle. Und da sind wir wieder bei dem Problem, was Sie nicht verändern, ist Ihr Lebensstil. And continue with the way you're eating. Sie fahren fort in der Art und Weise zu essen. And of course high blood pressure, high blood sugar is also a symptom. Und Bluthochdruck und hoher Blutzucker ist das nächste Symptom. It indicates that you have poor circulation due to stickiness of the blood. Und es zeigt wieder, dass die schlechte Blutzirkulation aufgrund des Klebefaktors des Bluts zustande kommt. Poor immune system. Ein schwaches Immunsystem, And poor oxygen level in the blood. ein sehr niedriges Sauerstoffgehalt des Blutes High acidic body. und ein sehr übersäuerter Körper. And this is the body environment that leads to cancer. Und das ist das ideale Umfeld für Krebs, für die Entstehung von Krebs. Dr. Vorbeugen won the Nobel Prize. Dr. Otto Warburg war ein Nobelpreisgewinner. He's a German. Er ist Deutscher. He spent all his life doing research on the root cause of cancer. Er hat sein ganzes Leben der Ursachenforschung für Krebs gewidmet. He discovered all normal cells have an absolute requirement for oxygen, but cancer cells can live without oxygen. Seine wesentliche wissenschaftliche Findung war die, dass jede normale Zelle ein absolutes Bedürfnis nach Sauerstoff hat, während Krebszellen ohne Sauerstoff leben können. And deprive a cell 35% of its oxygen for 48 hours, it can cause cancer. Wenn Sie einer normalen Zelle 35% ihres Sauerstoffs für mehr als 48 Stunden entziehen, ist es eine Krebszelle. So therefore, Dr. Vorbeugen has made it clear that the root cause of cancer is oxygen deficiency. Und damit hat Dr. Warburg klargemacht, dass der Grund für Krebs
ein Sauerstoffmangel der Zellen ist. which creates an acidic state in the human body. Und die Folge ist eine Übersäuerung des gesamten menschlichen Körpers. And Dr. Vorbeugen also discovered that cancer cells do not require oxygen. Und wie gesagt, Dr. Vorbeugen hat herausgefunden, dass Krebszellen keinen Sauerstoff brauchen. And cancer cells cannot survive in the presence of high level of oxygen as found in an alkaline body environment. Und das ist auch wesentlich, dass er herausgefunden hat, dass Krebszellen in einer sauerstoffreichen Umgebung, die wir in einem basischen Körper finden, einfach nicht überleben können. Therefore, when we have an acidic body environment in this state, Dadurch, wenn wir einen übersäuerten Körper in diesem Ausmaß haben, and this type of body environment has very poor oxygen. und diese Type hat dann sehr, sehr geringen Gehalt an Sauerstoff. And this stickiness clogs the microcirculation. Dieses Zusammenkleben der Blutzellen blockiert dann die Mikrozirkulation. The cells is deprived of oxygen. Hier gibt es dann keinen Sauerstoff mehr. And the blockage prevents the immune cells to penetrate to kill cancer. Und noch dazu verhindert die Blockade hier, dass die Immunzellen in diesen Bereich kommen und die Krebszellen beseitigen können. Therefore, that is the reason why the normal cells mutate to cancer. Und das ist der Hauptgrund, warum die Zellen hier aus Sauerstoffmangel und weil eben keine Zellen reinkommen können, die den Krebszellen auffressen, dass hier sich Krebs entwickeln kann. All of us, we are creating about 10,000 cancer cells every day. Sie, ich, Jane, wir alle produzieren 10.000 Krebszellen jeden Tag. It's our duty to maintain good blood circulations, Und es ist unsere Pflicht, aus diesem Grund einen guten Blutkreislauf zu erhalten, to maintain good immune systems. um das Immunsystem gesund zu erhalten. Therefore, our immune system is the one that clear our cancer cells on a daily basis. Und deshalb ist es klar, dass das Immunsystem unser gesamtes Körpersystem von den Krebszellen jeden Tag reinigt. If you have poor blood circulation and in the blockage of the microcirculation, if your immune cells cannot rescue and kill the cancer cell on the other side. Bei schwacher Blutzirkulation und Blockaden können keine Immunzellen zu den Krebszellen hingelangen. Therefore, the accumulation of cancer cells on a daily basis, it turns into a big tumor. Deswegen multipliziert sich die tägliche Produktion der Krebszellen, weil sie eben nicht entsorgt oder zerstört werden können. So therefore, in medical treatment, cancer patients, they go through surgery, chemotherapy or radiotherapy. Die Schulmedizin sieht heute für die Krebsbehandlung 3 Varianten vor. Das erste ist die Operation, das zweite ist die Chemotherapie und das dritte ist die Strahlentherapie. Patients should recover from the cancer. Bitte? Und Medikamente. Antihormontherapie. Ja. So patients should recover from the treatment. Und das Ziel ist natürlich, dass sich die Patienten vom Krebs erholen. However, why we have relapse? Und da kommt Jane noch einmal zu der Frage zurück, warum gibt es so viele Rückfälle, so viel Wiederkehren von Krebs? Because we are building the body environment for the cancers to survive. Weil wir unsere Gewohnheiten nicht ändern und weil wir immer noch den idealen Nährboden in unseren Körpern für Krebszellen beibehalten. From my 12 years experience in Ganotherapy, Von ihrer 12-jährigen Erfahrung in Ganotherapie, patients go through surgery, chemotherapy and radiotherapy. auch da gingen Patienten durch Operationen, durch Chemotherapie, durch Strahlentherapie. The most difficult part is the chemotherapy. Der schwierigste Teil von diesen 3 Behandlungsmethoden ist zweifelsohne die Chemotherapie. Because chemotherapy not only kills the cancer cells, it kills our immune cells. In Chemotherapie werden ja nicht nur die Krebszellen getötet oder angegriffen, sondern die gesamten Zellen in diesem Bereich, das heißt auch die Immunzellen. Therefore, patients are suffering from side effects of the chemotherapy like low platelet count, low red blood cells, and low white count.
No, what was that? White blood cells. Ja. White blood cells, red blood cells, Ja. and platelets. Okay. Aus diesem Grund sind die Nebenwirkungen von der Chemotherapie weniger rote Blutkörperchen, weniger weiße Blutkörperchen und die the third one, white and red, and how do you spell it? Okay. Platelets. Katharina. Ja. Blutplättchen. Ja, aber übersetzt es. Thank you, doctor. We have a doctor here, no? You know English? Platelet is the one that stops you from bleeding. Okay. Okay? Stop you from bleeding. Also diese Platelets sind das, was das Bluten unterbindet. Blutplättchen, ja. Das ist Also weiße Blutkörperchen, rote und das, sorry, das wird getrennt noch. It doesn't matter. You get the message. Most important, you get the message. Ja. Because when you have poor blood count, Thrombozyten. thank you. Okay. So, Alex, my son is No, my voice interfering. She said that. This is not German. Okay. Okay, thank you. Anyway. So when you have this sort of low blood count, doctor will have to talk to you. Doctor stop talking. Offizieller Ausdruck auf Deutsch ist Plättchen, ja? Haben wir ja. Okay. Plättchen, ja. Okay. John, Die gehen zurück. thank you. Und sie gehen zurück. Die Blutstäbchen werden vermindert, oder wie ist das? Ja. Bei der Chemo, ja? Bei der Chemo. Bei der Chemo, ja? Geht aufs gesamte rote und weiße Blutbild, ja? Just no discussion. He said he has heard that, or he has seen a medical study that when you fast for 2 weeks before you start actual chemotherapy, the chemotherapy really concentrates on the cancer cells and leaves the other cells because they are in an absolute minimum function. They leave the other cells. Yes, I believe in that because fasting, it will help your organs to regenerate. That's why your immune system is high. Also es war eine Beobachtung, dass wenn man 2 Wochen Thank you vor for einer your- Chemotherapie mit Fasten beginnt, mit Extremfasten beginnt, die Körperfunktion auf ein Minimum reduziert und sich die Chemotherapie dann auf die Krebszellen konzentriert und die anderen Zellen aufgrund der Minimalfunktion relativ unbeeinflusst ist. So anyway, our duty over here, we want to support the patient have a good immune system so the patient can go through chemotherapy according to doctor's schedule procedure. Das heißt, unsere Aufgabe betrachten wir darin, jetzt nicht die Chemotherapie zu beeinflussen, sondern den Patienten ein optimales Umfeld, eine optimale Verfassung zu bieten, um durch die Chemotherapie durchzukommen. So therefore, after the treatment, we need to prevent the cancer from coming back by maintaining a healthy body environment. Und das Allerwichtigste ist, wenn die Chemotherapie fertig ist, eine Veränderung der Lebensweise, der Ernährungsweise und des gesamten Umfeldes des Körpers. So I have been using DXN, Codipine, Morinzi, RDGL, Spirulina, Cordyceps and Lysine on long-term basis to create this range of good body environment like good circulation, enhance immune system, increase the oxygen level, balance the pH, and make the body environment not suitable for cancer. Bin ich zu laut? The baby is hot. What milk? Maybe we're too loud. Yeah. Jane sagt, dass es notwendig ist, in einer langen Periode nach der Krebsbehandlung diese Mittel zu nehmen, um diese 4 Punkte, die wir schon gehabt haben, guter Blutkreislauf, das Blut ist nicht mehr klebrig, das Immunsystem ist in Ordnung, genug Sauerstoff kommt ins Blut
und der pH-Wert ist ausbalanciert. Also um das zu erreichen, muss man über eine längere Periode diese Medikamente nehmen. Jane, what would you say is a suitable longer period? Yes. How would you measure that? Let's say a week, a month, 6 months, what would it be? Thank you for your question. Now, just now I told you that with the way we are eating, our lifestyle, we don't have enough sleep, so we are making you and I, we are never able to maintain a pH of 7.35. So we need this range of products, even in small dosage, for everyone who has no cancer, to maintain the blood environment in a healthy environment on long-term basis. As long as you eat, as long as you make your body acidic, we take this range of products. It is for life. And what did you say after chemotherapy? Oh, then when you are free, you're well. How long should you increase the dosage? Okay. If they can take the optimum dosage for treatment, we have treatment phase. So make sure they go through the chemotherapy. And after the chemotherapy, we have to rebuild the body. So at least for 1 year. Okay. I have to run very much. Okay. Jane sagt, dass jeder von uns, wir grundsätzlich einmal mit diesen Mitteln für die Zeit, in der wir essen, also auch für die Zeit, in der wir leben, ein Minimum-Level an Gesundheit erhalten sollten. Und wenn Sie eine Krebstherapie hinter sich haben, egal in welcher Art und Weise, dann ist es notwendig, auf circa 1 Jahr, würde Jane sagen, eine entsprechend höhere Dosierung von diesen Mitteln zu verwenden, um den Körper wieder in einen optimalen Zustand zurückzubringen und dann nicht zurückzufallen in ihre alten Gewohnheiten. Das ist das Allerwichtigste. Okay, thank you. Right. Now, prevention is better than cure. I always emphasize on prevention. Jane konzentriert sich immer oder legt immer sehr, sehr großen Wert auf Prävention. We need the basic right to help ourselves, to become healthy. Wir haben das Grundrecht, gesund zu sein, und wir haben die Verantwortung für uns selbst und müssen uns auch selbst heilen. And exercise is important. Who exercise every day? Please put up your hand. Wer macht jeden Tag Sport von Ihnen? Yes, give yourself a big applause. And then also show your smile. Ich habe so ein kleines Ding anhängen, das mir jeden Tag sagt, ob ich mich genug bewege. Das Ding hat, entweder es hat gar kein Gesicht und ich nichts getan. Es hat einen normalen Mund, dann habe ich, naja, dann bewege ich mich am Minimum. Und wenn ich am Abend ein Smiley bekomme, dann weiß ich, ich habe meine tägliche Dosis. Das kann ich auch selbst feststellen. Ich habe es in dem Fall jetzt eingestellt, glaube ich, auf 1,5 Stunden wirklich Bewegung pro Tag. Und ich habe es noch nicht sehr lange, also ein Smiley hatte ich, aber gestern und vorgestern habe ich nur einen normalen Mund gehabt und heute ja nicht viel mehr kriegen. Aber grundsätzlich zeigt mir das zum Beispiel, wie viel Bewegung ich mache. Now, if you don't have time to exercise, you can do a lot of movements at home. When you watch TV, you don't sit. You know, when I watch TV, I will do some movements. You know, watch TV, but do some exercise at home. Don't sit, take away your sofa. Jane schlägt vor, dass auch wenn Sie keine Möglichkeit haben, genug Bewegung zu machen, dass Sie irgendwo in ein Fitnessstudio oder so gehen, dann sollten Sie zu Hause, wenn Sie fernschauen, halt ab und zu doch einmal aufstehen oder vielleicht einmal dem Sofa einen Tritt geben und ein paar Bewegungen dazu machen, wenn es Musik oder so gibt. And you live in an apartment, for example, if you live on the 5th floor, don't take a lift. Walk on the stairs. Und wenn Sie am 2., 3., 4. Geschoss leben, dann lassen Sie den Lift doch zumindest ein paar Mal weg und versuchen Sie es mit den Stiegen. And we are sitting in a computer. Take your lift. You can do a lot of things to improve the blood circulation. Auch vor dem Computer gibt es Übungen, die Sie machen können, während Sie... So there are a lot of ways we can do exercise. Why exercise is important? It's very important. Because our blood circulation is so long, around the Earth 2.5 times. Warum ist Sport so wichtig oder Bewegung so wichtig? Unsere Blutgefäße, das haben wir schon einmal gehabt, bilden eine Strecke von 2,5 Mal den Erdumfang oder 100.000 Kilometer. And your heart has to pump so hard to deliver nutrients, oxygens, immune cells to every part of the cells on a daily basis. Und das Herz muss 24 Stunden am Tag, 365 Tage im Jahr, alles, was der Körper braucht,
Nahrung, Sauerstoff, alle Spurenelemente in jedem Winkel Ihres Körpers pumpen und stellen Sie sich vor, wie groß ist das Herz. So. Und das pumpt über 100.000 Kilometer jeden Tag. At the same time, we need to remove toxins from the cells. Und auf der anderen Seite, es bringt nicht nur Sachen in Ihren Körper hinein, sondern es holt auf der anderen Seite auch die Giftstoffe aus dem Körper raus. So you can see how important is the blood circulation. Our body contains 5.6 liters of blood in the body. Wir haben ca. 5,6 Liter Blut im Körper. And every minute, your heart will pump about 80% of the entire blood a minute to deliver the nutrients everywhere. Jede Minute pumpt Ihr Herz 4,7 Liter Blut oder 80% Ihrer gesamten Blutmenge in den letzten Winkel Ihres Körpers. So therefore, the heart pumps every day about 7,200 liters of blood. Ihr Herz bewältigt jeden Tag 7.200 Liter Blut, um es wirklich in jedes kleinste Blutgefäß Ihres Körpers zu bringen. So it is important to maintain these good functions, transport oxygen, nutrient, immune cells, and remove toxins. Und damit noch einmal die 3 Funktionen: Sauerstoff, Nahrung und Immunzellen werden hineintransportiert und Giftstoffe aus dem Körper heraus transportiert. If you have poor blood circulations and clogged circulations, Wenn Sie eine schwache Blutzirkulation haben oder verstopfte Gefäße, you make your heart work very hard. dann sieht Ihr Herz ungefähr so aus wie rechts unten. You must remember our heart, there is a lifespan. Lifespan of the heart. Sie müssen immer bedenken, dass Ihr Herz nach Tunlichkeit mit Ihnen das gesamte Leben durchhalten sollte. Our heart can beat. Our heart can beat in our lifetime is 2 billion or up to 2.9 billion throughout our whole life. Unsere Herzen schlagen zwischen 2 und 2,9 Billionen Mal in einer Lebensdauer. So don't overspan the heartbeats. Also überfordern Sie Ihr Herz nicht. We should be maintaining at 60 to 70 beats per minute. Wir sollten sehen, dass wir uns bei 60 bis 70, also bei einer Pulsrate von 60 bis 70 pro Minute einstellen. Then we live longer. We can live up to 80 years old or 90 years old. Sie haben hier zwei Rechnungen, die zugegeben sehr vereinfacht sind, aber sie zeigen trotzdem recht gut. Mit 60 Herzschlägen haben Sie eine Chance, 82,4 Jahre alt zu werden. Die 2 Herrschaften, die sich zwar sehr gut fühlen, aber wahrscheinlich nicht ganz so gesund leben, mit 80 Herzschlägen werden nur mehr 61,8 Jahre alt. However, if you don't take care of your heartbeat, especially in obesity individuals, the heart pumps harder to deliver all the oxygen and nutrients, so the beat is faster. Wenn Sie zum Beispiel an Fettleibigkeit leiden, dann ist der Herzschlag wesentlich rascher, damit das Herz in der gleichen Zeit wirklich in alle Ecken Ihres Körpers kommt. And that shortens the lifespan of our heart. Und das verkürzt dann die Lebensdauer um nahezu ein Viertel. So the next important point for exercise is our lymphatic system. Ein wesentlicher Faktor von Bewegung ist auch das Lymphsystem. The lymphatic system carries nutrients, immune cells to every part of the body and at the same time remove toxins away from the cells. Das Lymphsystem bewegt Nahrung und Immunzellen durch den ganzen Körper und ist ein wesentlicher Faktor für die Entsorgung von Giftstoffen. However, the lymphatic system does not have pump. Das Lymphsystem im Gegensatz zum Blutkreislauf hat keine Pumpe. If we don't exercise, the lymphatic system becomes stagnant. Wenn wir uns nicht bewegen, würde das Lymphsystem auf lange Sicht vollkommen inaktiv. When you exercise, you pant. Wenn wir uns bewegen, dann kommen wir in den Atem, außer Atem und dadurch wird das Lymphsystem angekurbelt und dadurch bewegt sich das wieder. Then your lungs act as a pump to pump the lymphatic system. Und die Lungen treiben dann durch das extreme Ausdehnen und Zusammenziehen eben den Kreislauf im Lymphsystem an. At the same time, when you exercise, you use your muscle, and your muscle pumps your lymphatic system. Außerdem verwenden wir, wenn wir uns bewegen, soweit wir sie noch haben, Muskeln. Und auch diese Muskeln treiben das Lymphsystem an. If your immune system is stagnant,
then if there is cancer somewhere, your immune cell cannot rescue. Wenn jetzt zum Beispiel an irgendeiner Stelle des Körpers Krebszellen sind und das Lymphsystem ist inaktiv wegen keiner Bewegung, dann können auch keine Immunzellen zu den Krebszellen hinkommen und der Krebs kann nicht rechtzeitig zerstört werden. And the next important point is you need to drink water, 8 glasses at least per day. Das nächste ganz wesentliche Element ist Wasser. Sie sollten, how many? 6 to 8? 6 to 8 glasses. 6 to 8 glasses. When I said water, I mean water, not liquid. Also wie gesagt 6 bis 8 Gläser oder 2 bis 3 Liter. Ideal ist, wenn Sie sogar mehr schaffen. Und wenn wir sagen Wasser, dann meinen wir auch Wasser. Wir meinen weder Softdrinks, noch meinen wir Wasser mit Gas, noch Tee, Kaffee oder sonst etwas. Thank you. Wasser. Thank you. May I point to a very, very important book, Jane? Yes, okay, please. Wenn Sie irgendwo die Gelegenheit haben, ein Buch in die Hand zu bekommen von einem Dr. Batman Gilic, das heißt, Sie sind nicht krank, Sie sind nur durstig, dann lesen Sie es. Und lesen Sie es möglichst von der ersten bis zur letzten Seite. This is a guy, a Persian doctor, who has spent 39 years of his life just investigating war and the effects of war on the body. Yes. He was imprisoned with 3,500 prisoners in Iran, and he was the only doctor. And they gave him a bottle of water. And they said, if one of your patients will die, you die. And he had to take care for them just by treating them with water, which he did for a few months. And there he started his investigations. Yes. Dr. Batman Gilic. Thank you for your share. Thank you. Ich hätte noch eine Frage. Und der überhaupt kein Tee, weil ich trinke so Basentee und Jagulan. The question is about tea. He drinks very healthy tea, like acid tea if this could replace a certain no sugar, of course. It still could not replace water because I want to tell you why. Because 70% of the body is made of water, including your blood and lymph. Es ersetzt Wasser nicht, weil eben 70% Ihres Körpers aus Wasser ist, inklusive Blut und Lymphflüssigkeit und wirklich nur Wasser, ohne dass der Körper, das wäre jetzt eine zu chemische Erklärung, wenn ich Ihnen das jetzt erkläre, aber der Körper muss jede andere Substanz außer Wasser umwandeln und kostet Ihnen was. Nur Wasser kann direkt aufgenommen werden. I just explained that it would be very complicated to explain the chemical functions of replacing certain aspects. Yes. Most important, the water in the body is to help your blood non-sticky. Ja, der Haupteffekt von Wasser ist, das Blut nicht klebrig werden zu lassen. And you need water to carry the nutrients, the oxygens to the level of the cells. Und man braucht Wasser, um die Zellnahrung und den Sauerstoff in die Zellen zu bringen. Weil zwischen den Zellen, das Zellbindegewebe besteht zu Großteil aus Wasser und dort wird eben mit Wasser transportiert. You need water to remove toxins from your cells. Und man braucht auch das Wasser, um aus den Zellen die Giftstoffe auszuschwemmen. And of course, this is very important. How do you know you have enough water? Wie wissen Sie, dass Sie genug Wasser haben? Sometimes you lose water through your skin because the weather is too hot. Manchmal verlieren Sie Wasser durch die Haut, weil das Wasser zu heiß ist. Das nennen wir dann Schwitzen. You may be drinking 8 glasses, but you don't have enough water because you're losing your water. Sie dürfen nie vergessen, dass Sie trotzdem Sie 6 bis 8 Gläser Wasser trinken, wenn Sie sehr viel schwitzen, geht das einfach durch die Haut wieder weg und wird nicht dorthin aufgenommen, wo es notwendig ist. So you do one thing when you go to toilet. Observe the color of the urine. Das einzige wirklich Wichtige ist, wenn Sie auf die Toilette gehen, sehen Sie sich bitte sehr, sehr gut die Farbe des Urins an. If your urine is clear color, that means you are having enough water. Wenn Ihr Urin klar ist, weißlich, ganz hellgelb, dann können Sie sicher sein, dass Sie genug Wasser haben. Unless you have
drank or you have eaten some things with artificial colors. What we discussed before. Wir haben vorher diskutiert, dass in sehr vielen Lebensmitteln heute Farbe zugesetzt wird oder in diesen ganzen schrecklich gefärbten Drinks, die wir da kriegen. Das färbt auch den Urin, weil es einfach nicht entsorgt werden kann, aber das hat damit wieder wenig zu tun. Aber sie haben auch zu wenig Wasser einfach dann drin. Rote Rüben verfärben auch. Rote Rüben verfärben auch, ja. Sind aber auch kein Wasser. Thank you for the colors. So if your color is yellow, that means we don't have enough water. You have to take more than 8 glasses. Also wenn es dann ins Gelbe, Orange oder Rote geht, das ist dann eine klare Zeichen, dass es zu wenig Wasser ist. Dunkelgelb, ja. Okay. Ja. Now sleep is very important. We need at least 6 to 8 hours daily. Schlaf ist sehr wichtig, wir brauchen mindestens 6 bis 8 Stunden täglich. We should sleep between 10 p.m. to 6 a.m. Wir sollten zwischen 10 Uhr abends und 6 Uhr morgens schlafen. This is very important because our organs need to rest and regenerate. Das ist sehr wichtig, weil unsere Organe ruhen müssen und regenerieren müssen. Und was Sie hier sehen, ist eine Zuordnung der Organe an die Uhrzeiten der Regeneration. For example, our liver, you will rest and repair by itself from 1 a.m. to 3 a.m. in the morning. Ihre Leber zum Beispiel regeneriert sich von 1 Uhr am Morgen bis 3 Uhr am Morgen. But if you sleep at 12 o'clock and then you eat your food at 11 o'clock, you're carrying a heavy stomach to sleep, your liver is unable to rest. Wenn Sie aber vor dem Schlafengehen ein riesiges, schweres Abendessen zu sich nehmen, dann ist Ihr Körper so beschäftigt mit der Verdauung, dass er wohl nicht sehr gut schlafen kann und damit rauben Sie ihm die Möglichkeit, in dieser Zeit die Organe zu regenerieren. And in the long-term basis, you are going to have liver problem. Auf lange Sicht führt das natürlich zu Leberproblemen. And liver can lead to a lot of problems and it can even cause depression. Und gerade die Leber kann sehr, sehr viele Probleme im Körper verursachen, sogar bis hin zu Depressionen im mentalen Bereich. So what time do you go to bed? Wann gehen Sie schlafen? Too late. So, just for your testimony, for the last almost 20 years, I go to bed at 10:30, off my handphone, off the TV, no phone call, I get up at 6 o'clock. Now, we are talking about the Harvard Food Pyramid. Ihnen wird sicher sehr viel von Ihnen die Harvard-Ernährungspyramide bekannt sein. It spent about 11 years on the food research. Die beruht auf, haben wir jetzt, oder? 11 years. Sie beruht auf 11 Jahren Forschung über Essverhalten. Now, you look at the tip of the pyramid, this food you should take minimum, especially the red meat and the white rice, white bread, which I told you, they are all acidic. Wenn Sie die Spitze der Pyramide betrachten, dann ist das genau die Art von Essen, die Sie am wenigsten zu sich nehmen sollen. Und hier wieder ganz besonders das rote Fleisch, der weiße Reis und das weiße Brot. And we should be taking a lot of whole grain food, plant food, but you see, they reverse the pyramid. Wir sollten eine Menge Vollkorn-Lebensmittel zu uns nehmen und Pflanzenöle, aber wie Sie sehen, ist das genau das andere Ende der Pyramide. And daily exercise is essential. Und tägliche Bewegung auf einem gesunden Niveau ist notwendig. And they have made a point, everyone must take food supplements. Und jeder von uns muss in der heutigen Ernährungssituation, wenn er gesund bleiben möchte, Nahrungsergänzung zu sich nehmen. Because today, we don't have enough nutrients in our food. Wir haben heute nicht mehr genug Nahrungsstoffe in unserem Essen. We have all saying, you say, 1 apple a day keep doctors away. And today, you need how 62 many? apples? 62 apples, according to Eric, to keep doctors away. Es gibt diesen Spruch, dass ein Apfel pro Tag Ihnen den Arztbesuch erspart. Wir müssen heute sagen, dass wir zwischen 40 und 60 Äpfel brauchen, um den Arztbesuch zu ersparen. This is due to depletion of nutrients in the soil, and also due to commercial cultivation. Therefore, even vitamin C in the orange is being reduced.
Die Ausbeutung des Bodens, genauso wie die künstlichen Düngemittel, beziehungsweise die Art und Weise, wie wir heute in Europa, nicht nur wie gering aus Europa meistens, Gemüse und Obst anbauen, verhindert einfach, dass es heutige Gemüse und Obst noch genug Nahrungsstoffe bringen. And of course, in the 1950s, if you get one bowl of spinach, you have enough iron for a day. But today, In den 70 bowls. 50er Jahren war es genug, eine Schüssel Spinat zu essen, um genug Eisen zu haben für den ganzen Tag. 1999 war es notwendig, 70 Schüsseln Salat zu essen, was sicherlich auch zu Verdauungsproblemen geführt hätte, um den gleichen Anteil an Eisen zu bekommen. Therefore, you need a range of products to make your diet. Das wäre eine Produktpalette, um Ihre Diät oder Ihre tägliche Nahrungsaufnahme balanciert zu halten. And spirulina has been claimed by WHO as a superfood on earth which contains complete nutrients even for pregnant mothers, babies and all walks of life. Spirulina im Speziellen wurde von der Weltgesundheitsorganisation, von der WHO, als Superfood, also als Supernahrungsmittel erklärt, die alles das beinhaltet, was man täglich braucht, inklusive für werdende Mütter, also für Schwangerschaft und für sämtliche Altersklassen, die wir kennen. There was a research in Pakistan lately. There were a group of children, they have night blindness, they cannot see at night. Night blindness. In Pakistan war unlängst eine Untersuchung. Who was research? Pakistan government. Pakistan government, they did a research on a group of children. They cannot see. Die pakistanische Regierung hat vor kurzem eine Studie an Kinder durchgeführt, die an Nachtblindheit gelitten haben. So the doctor's opinion is this group of children, they lack of vitamin A. Therefore, they were given a lot of pills, vitamin A. Und die Ärzte sind zum Schluss gekommen, dass sie einen Vitamin E-Mangel haben, diese Kinder, und haben ihnen eine ganze Menge Vitamin E in Form von Tabletten gegeben. However, the children did not recover from the night blindness. Aber es hat zu keiner Besserung der Nachtblindheit geführt. DXN supplied them with spirulina. Und DXN hat sich bereit erklärt, diese Studie zu unterstützen, indem sie Spirulina dann gegeben haben. After a few months, those children recovered from night blindness. Und nach einigen Monaten haben sich die Kinder komplett von der Nachtblindheit erholt. So night blindness is not just... Bei Erwachsenen auch noch möglich oder nur bei Kindern? Is this also possible with adults or is it just with children? It's possible. Yes, because I'm talking about nutrition now. So therefore, the night blindness is not caused by merely lack of vitamin A. It's lack of spectrums of nutrients. Also aus diesem Grund ist man dann zum Schluss gekommen, dass es sich bei Nachtblindheit nicht nur um einen Mangel des Vitamins E handelt, sondern um einen ganzen Mangel von Vitaminkomplexen. And of course, spirulina contains high level of beta-carotene. Spirulina enthält außerdem einen extrem hohen Anteil an Beta-Carotin. Our human body can turn beta-carotene into natural vitamin A. Und unser Körper verfügt über die natürliche Eigenschaft Beta-Carotin in Vitamin E umzuwandeln. And is easily absorbed by our human body. Und nachdem es eine natürliche Umwandlung ist, natürliche Stoffe, kann das auch vom Körper sehr, sehr leicht aufgenommen werden, leichter als synthetisiertes Vitamin. Therefore, the children recovered from the night blindness. Und das ist ziemlich sicher der Grund, warum die Kinder sich von der Nachtblindheit innerhalb dieser Monate komplett erholt haben. So you can see, natural food, it can do wonders in our body. Und damit sieht man, was natürliche Ernährung, natürliche Stoffe im Körper verursachen können. Jane, may I ask you something about spirulina? Yes. I've heard that spirulina is very, very strong in taking metal toxins or heavy metals out of the body because it can find them and get rid of it. Is this true? It contains metal? No, it is able to remove heavy metal, especially heavy metal from the body. Yeah, quite right. Thank you, Eric. For detoxification, especially the heavy metals,
spirulina is very good because of its high content of chlorophyll. Also Spirulina hat einen extrem hohen Chlorophyllanteil und ist dadurch in der Lage, ganz besonders Schwermetalle aus dem Körper auszuleiten. We know that heavy metals in our body can cause a lot of problems, including autoimmune disease. Wir wissen, dass Schwermetalle im Körper sehr, sehr große Probleme hervorrufen können, bis hin zu Immunschwächeerkrankungen. And at the same time, it is good nutrient to remove radiation. Especially we are facing computer, mobile phone, and it can prevent you from too much radiation. Das Chlorophyll kann nicht nur Schwermetalle, sondern auch Strahlungseffekte beseitigen. Also bei uns sind das alles Mögliche an Computer, an Mobile, an Mobiltelefonen und so weiter. I think in Japan they used it after the leakage. Yes. In Japan hat man das ganz, ganz stark gegeben, nachdem dieser Atomunfall ist. Yes, true, thank you. And of course, it's also a blood cleanser to clean your blood, to lower your blood cholesterol, and then the lipids in the blood. So therefore, it's good for people with high blood pressure and diabetes. Und außerdem ist es in der Lage, den Cholesterinspiegel im Blut zu senken und ist damit ein ideales Mittel für alle Leute, die Bluthochdruck und, wie wir wissen, damit zusammenhängende Diabetes haben. Das ist eine Question. Von welcher Umgebung ist Spirulina? I knew this question would come. Oh, okay. Can you Yes, answer later? I can answer it, yes. Okay. We talked about it. Okay, all right. It is about the origin of the spirulina. Okay. DXN besteht darauf, die Spirulina selbst anzubauen und nur in Malaysia. Ich weiß, was Sie meinen, und ich habe auch schon mit Spirulina zu tun gehabt. Chinesische Spirulina, entschuldigen Sie schon, würde mir nicht ins Haus kommen, aber das ist malaysische Spirulina, die wirklich. Weil, so wie Sie gesagt haben, Spirulina nimmt von uns auch natürlich Schwellenfall, aber in Natur nimmt er auch Schwellenfall. Natürlich. Manchmal Spirulina hat viel mehr Schwellenfall. Wenn es vom Körper aufnehmen würde, würde es auch von der Umwelt bei der Produktion aufnehmen oder von schlechtem Wasser, und damit ist die kontrollierte Anbau ist ganz wesentlich. This lady says, spirulina not only takes the heavy metals from the body, it takes it from the environment as well during the production process. Okay, das ist ISO 14001 zertifiziert and only Malaysian und nur in 100% Malaysia. organic. Ja. Was ist mit der hawaiianischen? And for your information, sorry. Was ist mit der hawaiianischen? Hawaiianische Spirulina? Ja. Sorry. Do you know anything about Hawaiian spirulina? We do not know. We only, anyway, there are so many types of spirulina from other companies. The source, how they culture is very important. Ist die hawaiianische Spirulina etwas Besonderes? So we do not know where they culture. Ja, wird angeboten. Aha, Was Besonderes. aha. Also ich muss ehrlich sagen, ich bin recht zu Hause in Polynesien, mir war das bis jetzt nicht bewusst, dass es eine spezielle hawaiianische Spirulina, aber danke für den Hinweis. Okay? Okay. So I want to reassure you, our spirulina has ISO 1401, which is environmental safe, and we have penetrated 150 countries, and every country check for you, including Australia, we get TGA. Also die Spirulina hat nicht nur den ISO 14001, was bedeutet, dass es absolut natürlich ist, sondern sie haben in allen 150 Ländern, wo die Spirulina verkauft wird, einzeln die Zulassung bekommen, und sogar in Australien, also ich weiß nicht, wie weit Sie informiert sind, Australien ist eines der strengsten Gesetze, was Lebensmittel, was Arzneimittel und so weiter anbelangt, und die TGA in Australien zu kriegen, ist ganz, ganz etwas Besonderes, und auch dort haben Sie die Auszeichnung. So you have passed so many tests, so many countries have checked for you. Also Sie können sehen, dass Sie durch so viele Länder die Erlaubnis bekommen haben, dass es wirklich in Ordnung ist. Ja, natürlich. Ja. So now I want to go into the product function, why they're so important for all of us. Und jetzt noch ein Ausflug in die Funktionen von den Produkten. So before I go into product function, I have to tell you what is our immune cells. Bevor wir zur Wirkungsweise kommen, ein kurzer Ausflug. Was sind eigentlich Immunzellen und wie funktionieren sie? Within the blood there are red and white cells. The white cells are immune cells. Im Blut gibt es rote und weiße Zellen, wobei die weißen Blutzellen Immunzellen sind. The white cells
can be divided into two groups, B cells coming from the bone marrow and T cells which are trained between the thymus to combat foreign invaders. Wir können die weißen Blutzellen in zwei Gruppen einteilen, die B-Zellen, die aus dem Knochenmark kommen, und die T-Zellen, die darauf trainiert sind, alles, was in den Körper an Fremdstoffen, Giftstoffen hineinkommt, zu attackieren. Of course, this B cell produces antibodies. Diese B-Zelle produziert Antikörper. I can see the mother is breastfeeding the baby. Breastfeeding? Jane bewundert gerade, dass sie ihr Kind an der Yeah, it's very Brust good füttert. because the baby is so small, he needs to be protected. So the breast milk contains a lot of antibodies which will go from the breast milk to the baby to protect it. Weil das Baby noch so schwach ist, dass es die Antikörper braucht, ist es das Beste, so nahe als möglich an der Mutter zu sein und direkt dort alle Antikörper, also alle Zellen zu bekommen, die es unbedingt braucht. And at the same time, our body has a team of macrophages. They are garbage men in the body. Garbage Unser men. Körper hat auch eine ganze Menge von, ich weiß den deutschen Ausdruck nicht, Makrophagen, Fresszellen, okay, danke. Garbage men. Von Makrophagen, und da kann man sagen, das sind die Abfallleute des Körpers. 2 weeks ago, I was in Greece, Thessaloniki. The garbage men were on strike. Vor 2 Wochen war Jane in Thessaloniki in Griechenland, und da haben die Abfallwirtschaft hat dort gestreikt. What happened if the garbage men on strike? The whole street were full of mountains of garbage in the city. You have taken some pictures and shown, look, this happens when you're in My son has. Oh, okay, William can show it. You can see. Sie hat gesagt, sie hat einen Eindruck gekriegt, was passiert, wenn der Körper einfach streikt und das nicht mehr entsorgt. Yeah, because this garbage men in our body, it remove all the garbage in our body, including our dead cells. Diese Fresszellen oder Makrophagen beseitigen alle Invasoren aus dem Körper, inklusive die toten Zellen. Have you ever thought we are living in a polluted environment, but our lungs are not filled with dust? Haben Sie sich schon einmal überlegt, dass wir eigentlich in einer vollkommen verschmutzten Umgebung leben, aber trotzdem sind unsere Lungen nicht bis oben hin mit Staub belegt? Because you have a team of very hardworking garbage men cleaning your rubbish on a daily basis. Und das ist dadurch zurückzuführen, dass wir ein tolles Team von Abfallmännern im Körper haben, die uns auf täglicher Basis alle Giftstoffe wegnehmen. Can you imagine? This is the scenario. Can you imagine if your garbage man in the body goes on strike? Can you breathe? And Jane, do you know what is amazing? We talked about the... Yeah, you see the whole car is been covered with... It's brilliant. And the other thing is, if you realize that almost about 2/3 of it is nylon, or It's not environmental safe. It's not environmental safe. Okay, thank you, William. Thank you. Now, if your body, the garbage man go on strike, what is going to happen? Your your lungs is going to be clogged with dust, your blood circulation is going to be clogged with dead cells, and it block the circulations. Also wenn es das nicht geben würde, dann wäre Ihr gesamter Blutkreislauf mit diesen Giftstoffen, mit diesen invasiven Stoffen verklumpt. And this group of cells, the natural killing cells, is even more important because it helps you to kill the cancer. Und diese Zellen sind noch viel wichtiger, weil sie helfen, die Krebszellen zu zerstören. They are like an army helping you to destroy the cancer. Sie sind wie eine Armee, die dem Körper helfen, die Krebszellen zu zerstören. You need to make your army strong. Und wir müssen unsere Armee stark halten. Do you have army in your country? Do you have army in your country? Wie soll ich das denn Militär in unserem Land haben? Wie soll ich da jetzt sagen? Soll ich Ja sagen? Kind of. We have something that is called an army, but we know what an army should look like, let's face it. Now, government spend a lot of money on military
training, military training. Aber wir wissen, dass Regierungen viel Geld dafür zahlen, die Heere gut ausgebildet und einsatzbereit sind. Because when you have strong army, in case there's a war, the army can protect your country. Und der Grund ist, um eine starke Armee zu haben, im Falle, wenn jemand das Land bedrohen sollte, um die Armee so stark zu haben, möglichst rasch den Feind loszuwerden. Same thing with you. You have a team of powerful army in your body. Do you take care of them? Und auch mit uns ist es so, wir haben alle ein sehr machtvolles Heer in unserem Körper. Aber Every day, halten Sie die alle in Schuss? every day you eat what you like to eat. You don't feed your immune cells. Wir essen in erster Linie das, was wir essen wollen, überlegen uns aber nicht immer, ob das auch unsere Immunzellen wirklich am Leben hält. You look at this NK cell. When they detect cancer, they should be very aggressive. Und wenn man da ansieht, wie groß eine Krebszelle ist, wie klein die Immunzellen sind, dann weiß man, warum man sie möglichst stark halten sollte, damit sie eben auf diese große Krebszelle wirklich einwirken können. However, it is said to say that when your acidic body environment in this stage, it will affect the interferon level in the body. In diesem Stadium, mit dieser Verklumpung, dann das Interferon-Level. Yes. In diesem Fall würde das nur das Interferon, die Interferonmenge im Körper. And interferon is very important because they communicate. It's a cell phone. The immune cell will communicate. Und das ist deswegen so wichtig, weil Interferon eine Art Kommunikationszentrale ist zwischen den Immunzellen. So when you don't have the cell phone, the immune cells, they do not know there's enemy like cancer, so they don't attack. Also wenn Sie einen sehr niedrigen Interferonspiegel haben, dann schwimmen die Immunzellen durch den Körper, wissen nicht genau, wo sie eingreifen sollen, sind halt dort oder auch nicht. And your immune cells are less aggressive. Even there is cancer there, they just walk like that. Und wenn von Interferon nicht der Einsatzbefehl kommen würde, dann würden die Immunzellen auch die Krebszellen nicht sofort von sich aus attackieren. But however, if you improve your blood environment to a good balanced pH with this range of products, which is Codipine, Morinzi, Brazilian powder, as or spirulina, wenn Sie daher den Körper nicht mit dieser Produktpalette versorgen, then your immune cells suddenly will wake up like a aggressive lion. also, da jetzt der falsche Ansatz im Deutschen, das heißt, wenn Sie Ihren Körper mit den 4 Produkten versorgen, dann sind Ihre Immunzellen aggressiv genug, um, wenn Sie angerufen werden vom Interferon, sofort mit voller Kraft They will zuzuschlagen. attack the cancer. Und dann wird der Krebs wirklich attackiert und zunichte gemacht. And the cancer can be disintegrated. Und der Krebs kann komplett zerstört werden. Of course, the next important factor you need to improve your blood blockage. Noch einmal zurück, dass ein wichtiger Faktor auch diese Blockaden in den Blutgefäßen, diese Plaquebildungen in Blutgefäßen sind. In a patient who has a heart case, who has blockage at the coronary, there is no way doctor can dissolve the blockage. Wenn jemand eine Verstopfung im Herzen hat oder in der Herzarterie oder sonst wo, dann kann eben ein Arzt diese nicht auflösen. The doctor can give you some medication like warfarin to thin the blood to prevent further blockage. Und noch einmal, wie gesagt, das, was sie schon gesagt hatte, Jane, die einzige Möglichkeit ist, das Blut dünner zu machen, aber nicht die Arterie weiter zu machen. However, the best product we have here is RZ, or Brazilian powder, or cordyceps. They can, because it contains adenosine, it will dissolve the blockage. Und in dem RG oder im Reginium oder im Cordyceps ist ein Mittel drinnen, das es sehr wohl möglich macht, diesen Plaque abzubauen und die Blutgefäße wieder groß zu machen. Why the circulation is so important? Und warum ist der Blutkreislauf so notwendig? Because it's the route for our immune cells to travel. Weil der Blutkreislauf auch die Straßen sind, also die Adern, auch die Straßen sind, in denen die Immunzellen sich fortbewegen. When the circulation is clogged, the immune cell cannot go through, and cancer is multiplying on the other side of the circulation. Also eine Verringerung des Durchmessers der Blutgefäße sorgt dafür, dass nicht genug oder gar keine Immunzellen mehr durchkommen und Krebs eben wachsen kann. And at the same time, if you have a good circulation, oxygens, nutrients, and can reach the cells, so you have a healthy cells.
Und auf der anderen Seite bei einem gesunden Blutgefäß, das auch elastisch ist, kann genug Sauerstoff, genug Nahrungsstoffe die Immunzellen auch. At the same time, we are able to eliminate the toxins. Und natürlich auf der anderen Seite können genug Giftstoffe abgebaut werden. Now, how to maintain a good immune system? Wie erhalten wir ein gutes Immunsystem? We have a range of very good products, the GL. Wir haben eine ganze Reihe von sehr guten Produkten, das GL zum Beispiel. GL contains polysaccharide and organic germanium, which is the food for the immune cells. GL enthält sehr viele Mehrfachzucker und Germanium, das das Grundnahrungsmittel der Immunzellen ist. And of course, spirulina, other than the nutrients, it also has a lot of polysaccharides which has enhanced the immune system. Und auch Spirulina hat eine ganze Menge von Mehrfachzuckerverbindungen, die das Immunsystem unterstützen. I have read some books on research. Spirulina has been given to HIV patients to enhance their immune system. Jane hat Studien gelesen, wo Spirulina besonders HIV-Patienten gegeben wurde, um deren Immunsystem wieder aufzubauen. And of course, these lion's men, the history of lion men is also about 2000 years old. Die Geschichte des Stoffs, der in Lion's Mane drinnen ist mehr als 2000 Jahre alt. It had been used by the TCM, the traditional Chinese medicine, Es, to treat a lot of gastrointestinal cancers. es wurde in der traditionellen chinesischen Medizin, TCM, verwendet, um alle Arten von Verdauungsproblemen und diesbezüglichen Krankheiten zu The heilen. main reason because lion man can enhance the interferon level and make the immune cells strong. Und auch Lion's Mane kann eben das Interferon-Level so heben, dass die Immunzellen sehr stark und jederzeit einsatzbereit sind. So to maintain good immune system is very important on a daily basis. Daher ist es absolut notwendig, das gute Immunsystem täglich zu erhalten. And we know that every day our body is acidic and we lack of oxygen level. Und wir wissen, dass unser Körper zumeist übersäuert ist und unter Sauerstoffmangel leidet. And do you know GL is an oxygen supplier? GL ist auch ein Sauerstoffversorger. It contains high level of organic germanium, which is a type of mineral. Der Grund, warum es Sauerstoffversorger ist, es enthält eine große Menge von organischem Germanium, das ein Mineral ist, das zur Sauerstoffbildung anregt. So it makes your cell to absorb more oxygen. Es bewirkt, dass die Zelle aus dem umgebenden Zellwasser mehr Sauerstoff ziehen kann. Und jetzt sind wir wieder beim Wasser. Nicht nur das Plus an Wasser ist wichtig. Und Sauerstoff, damit die Zelle eben aus dem Zellwasser das absorbieren kann. And the history of cordyceps, it also proved that it can increase the oxygen level in the body. Auch Cordyceps kann den Sauerstoffgehalt des Körpers erhöhen, By enhancing the lung function and heart functions. indem es die Lungen- und Herzfunktion stärkt. And of course, lion man, it can dilate the microcirculation, therefore increase the oxygen level. Und Lion's Mane kann die Mikrozirkulation stabilisieren und sauber halten, damit eben mehr Sauerstoff auch in den letzten Verzweigungen der Blutgefäße aufgenommen werden kann. And we know very well when body oxygen is low, the cell can be take to cancer. Und noch einmal der Hinweis, wenn der Sauerstoffgehalt im Körper niedrig ist, dann können Zellen zu Krebszellen mutieren. Therefore, it's our duty to maintain optimum oxygen level at all times. Also müssen wir einen optimalen Sauerstoffgehalt im Körper zu jeder Zeit erhalten. And we know stress can harm our immune system. Und wie wir alle wissen, Stress kann unser Immunsystem sehr wohl beeinflussen. Therefore, the range of product to increase our stress resistance is RT, which contains tritipene. What is tritipene? Tritipene is a type of nutrient. When you open the capsule, it's beta. Okay, alright. Die Stresstoleranz zu erhöhen, ist RG wichtig, weil es einen Stoff drin hat, den ich persönlich, muss ich zugeben, nicht kannte, der bitter schmeckt und der eben dazu führt, die Stresstoleranz zu erhöhen. So it can calm our nerves. Damit kann es die Nerven etwas herunterbringen und eben uns stressresistent machen. And morinzi is
it plays an important role because it will help you to increase your endorphin, which is a happy hormone. Worin sie hilft, Endorphine zu produzieren, und die Endorphine sind das Glückshormon. Actually, you can produce happy hormone by yourself. Ja. Sie können alle jederzeit Endorphine produzieren. How do you do it? Pardon? How do you do it? Und wie machen Sie es? Mit Kakao. We laugh. Every day we laugh. So you can increase your happy hormones. Also Sie können Endorphine ausschütten, einfach indem Sie lachen, indem Sie fröhlich sind, indem Sie Ihre Einstellung zu den Dingen. But today, how often you laugh in the family? Wie oft lachen Sie heute? You are busy with the computer, with your work. Sie sitzen am Computer, machen Ihre Arbeit. And today we don't hear laughter in the family. Heute hören wir in Familien sehr, sehr So wenig today Lachen. onwards, you get free endorphin by laughing in the family. Und damit sollten Sie immer bedenken, Sie haben jederzeit Zugang zu den Endorphinen, einfach indem Sie die Mundwinkel ein bisschen Richtung der Ohren bewegen. If you don't laugh, one day you have to drink one bottle of Morin. Und wenn Sie es nicht schaffen zu lachen, dann nehmen Sie einfach eine Flasche von Morin zu trinken. And of course, spirulina is good for us to increase our stress resistance Auch Spirulina erhöht die Stressresistenz, because it can improve our adrenal function weil es die Adrenalinfunktion des Körpers erhöht. and improve our liver and spleen function Es verbessert die Leber- und Gallenfunktion. and improve the ovarian functions. Ovary, Oh, ovary, German, Deutsch. Eierstöcke. Eierstock, Entschuldigung. Und verbessert auch Eierstockfunktion. and the pituitary function. Pituitary in the brain. Pituitary glands. Hypophyse, ich sage. Bitte? Epiphyse. Hypophyse, Entschuldigung, ja. Und die Hypophysenfunktion im Gehirn. Therefore, we can increase our stress resistance. Und damit können wir unsere Stressresistenz auch erhöhen. Yeah, therefore, it's a good product for people with anxiety, with depression. Und damit ist es ein sehr gutes Mittel für Leute, die ängstlich sind oder Depressionen haben. So the range of DXN product, it does not treat disease. Die ganze Produktpalette, you said it does not treat, Treat disease, no. es behandelt nicht Krankheiten. Because you make your cells healthy. Es macht einfach die Zellen gesund. When your cells is healthy, your tissues is healthy, your organs is healthy, your system is healthy. Wenn die Zellen gesund sind, dann ist ihr Bindegewebe gesund. Ihre Organe, die aus Bindegewebe bestehen, sind gesund und das ganze System ist gesund. And then your body can. Sorry, it's hot. I have very bad hearing. Yeah. Oxidant. We need some oxygen. Oh, thank you. Oxygen. Please feel. Spirulina for everybody. Yeah. Please open the door. Darf ich eine Frage stellen? Ganz kurz, kommt es nur wie viel von jedem? Also es wird immer gesagt, was, ist ja super, aber wie viel von dem The Morin lady is sind? asking if you elaborate a little bit on the dosage, because now you mention what you have to take, Because but it's, not it's, how much it's you have to take. expensive, all the products. You want this? Da kommt das dann genau. Ah, okay, wie viel- okay, super. Alright. Yeah. Okay, so I will comply to your request. Okay. Alright, now. I finished this first, the last one. When your system is balanced, your body can have homeostasis, therefore we are free from diseases. Wenn das System ausbalanciert ist, haben wir die Homöostase erreicht, das heißt den Idealzustand des Körpers, und damit sind wir auch frei von Krankheiten. So when I talk about prevention, it's not that only for sick people. Everyone should take it. Und Prävention heißt also nicht nur, dass kranke Leute etwas tun sollen für ihre Gesundheit, sondern jeder, und zwar rechtzeitig. Especially for pregnant mothers. Und ganz besonders für werdende Mütter. Why we have so many children have cancer or leukemia? Es gibt heute eine ganze Menge von Kindern, die an Leukämie leiden. Und warum ist das so? And we need to go to the pregnancy. We need to go. Go back to the pregnancy. Wir müssen zurückgehen zur Schwangerschaft. When this mother is taking a lot of toxins,
Wenn die Mutter eine Menge von Schadstoffen und Giften in ihren Körper aufnimmt, toxin can destroy the cells or DNA in the fetus. das kann das zu einem DNA-Defekt im heranwachsenden Kind führen. And when she has poor immune system, Und wenn sie dann ein schwaches Immunsystem hat, she has virus infection, also can destroy the DNA in the baby. und auch wenn sie von einer Virusinfektion zum Beispiel befallen ist, kann sich das auf die DNA des Kindes auswirken. And if the mother is using a lot of mobile phone or computers, and of course, this radiation can also affect the fetus cells. Ein weiterer Fakt, den man nicht vergessen sollte, ist Mobiltelefone, Computer etc., also Strahlung auf den Körper der werdenden Mutter. Therefore, There's a question. yes. Eine Frage, und zwar, kann man das alles, was da steht, wenn man schwanger ist, auch in hohen Dosen nehmen? The question is if you can take all the products when you're pregnant in a sufficient dosage. Yes, they are bringing now. Dazu kommen wir jetzt gleich, soweit ich weiß, ja, aber die Jane wird es noch einmal ganz genau erläutern. Thank you for so many young ladies that want to know about pregnancy. Thank you. Now, okay, even before pregnancy or during pregnancy, you have to prepare your body for a good condition. Schon vor der Schwangerschaft oder am Beginn der Schwangerschaft können Sie dazu beitragen, Ihren Körper in einen entsprechend guten Zustand zu erhalten. For a pregnant lady, they take about 6 rg daily to remove toxins. Der Vorschlag wäre für eine schwangere Frau, ca. 6 Kapseln von RG täglich zu nehmen, um Giftstoffe loszuwerden. She can also take about 6 gl or 30 gl, depends on the condition, because it has to enhance the mother's immune system. Um das Immunsystem zu verbessern, kann sie auch 6 bis 30 Kapseln von dem GL nehmen, je nach Zustand. And the GL also can repair the defective DNA in the baby. Und GL hat noch den Vorteil, dass es die eventuell defekte DNA in einem Baby reparieren kann. And of course, it's also a food for the baby's brain. Also, und die Mehrfachzucker stärken außerdem This is GL. die Gehirnzellen des Kindes. Thank you, William. When I talk, you can pick up the product to show them. Yeah. And of course, spirulina is very important because it eliminates radiation. Spirulina, wie wir schon gesagt haben, eliminiert Strahlung. And it has a wide spectrum of nutrients for mother and baby. Und es hat ein großes Spektrum an Nahrungsergänzungsstoffe für Mutter und Kind. And for pregnant mother who is taking iron as a multivitamin, most of the time the baby after delivery will end up with jaundice. Jaundice. Und if you take too much iron, you said? Iron, yes. Ja, Iron. wenn zu viel Eisen und Metalle in den Körper einer Mutter sind, dann kommt es sehr oft zum Effekt der Geburtsgelbsucht bei Kindern. Because the iron, the baby can absorb too much and they cannot remove it after delivery. Das Kind nimmt dann zu viel von den Metallen und vom Eisen auf und kann es im Augenblick der Geburt nicht loswerden, und das führt dann zu der Geburts... Neugeborenen-Gelbsucht, ja. But if you use spirulina, because it's a food, it's very unlikely the baby will develop jaundice. Spirulina ist eigentlich ein Nahrungsmittel und kein Nahrungsergänzungsmittel, und damit ist es sehr unwahrscheinlich, dass das Kind nach der Geburt Gelbsucht entwickelt. And during delivery, why the mother needs RG and GL? Warum braucht eine Mutter während der Geburt RG oder GL? Because during delivery, we have to prevent the mother from bleeding. Wir müssen verhindern, dass es zu einer übermäßigen Blutung kommt. If she has been taking RG and GL and spirulina during pregnancy, that means her blood status is very healthy. Durch die Einnahme dieser 3 Produkte ist die Blutkondition optimal und damit auch die Gerinnung und damit auch die Blutung. And for the baby, they need high oxygen level. In case there is a delay in the delivery, the baby can have hypoxia. Und durch den hohen Sauerstoffgehalt verhindert man, dass beim Baby, wenn es zu einer Verzögerung bei der Geburt gibt, zu der sogenannten Hypoxie kommt, die aufgrund des Steckenbleibens des Babys
einen Sauerstoffmangel hervorruft. Now it's our duty to ensure healthy mother and babies. Und damit haben wir, wir alle, die Pflicht, gesunde Mütter und gesunde Babys zu garantieren. And of course, after delivery, you have to take care of the mother and babies. Und auch nach der Geburt muss man sowohl auf Mutter als auch auf Kind sehr, sehr Acht geben. If mother after delivery is taking Cordifine, RG and GL and Spirulina, Nach der Geburt ist es anzuraten, Cordifine, RG und GL sowohl Spirulina zu verwenden in der angegebenen Dosis. you can promote wound healing, Sie können die Wundheilung verbessern, good production of breast milk. gute Produktion von Muttermilch. So our breastfeeding mother should take more Spirulina. Wir sollten viel Spirulina zu sich nehmen. Yes, and also it can prevent postnatal blues. Und es kann auch die postnatale Depression verhindern. Yeah. Oder verbessern. Das question? Yes. Die Produkte, die sind auch für alles Detox, also Entgiftung. Ja. Wenn ich eine Entgiftung mache, Ja. Person oder Mutter, Ja. bevor Schwangerschaft, Ja. ist okay. Aber das versteht das nicht, dass du die ersten paar Wochen oder Monate, bis 3 oder 4 Monate ist das Wichtigste für das Kind, diese Substanz weiterzugeben. Und wenn wir als erwachsene Mutter den Bestand machen, kann diese ganze Entgiftung zum Kind. There was a question that the lady understands that you should detox before getting pregnant. But once you're pregnant, when you do detoxification, she says, isn't it the danger or a chance that the toxins go into the baby instead of out of the body? Now, that's why I said before pregnancy, we should start. Young girl, who is not pregnant here? Please put down your hand. Wer ist nicht schwanger? Who is not? Not pregnant. Okay, and married. Okay, even who is not married? Wer ist nicht verheiratet? Oh, they are the best group of people. So you should. Sie sind die beste Gruppe. Sie sollten sich ganz genau vorbereiten. So you see, RZ and GL. Yes. Now, this group of young girls, they already start taking. Ja. Once they start taking RG and GL, the body would detox on a daily basis. Also bevor Schwangerschaft, RG und GL sollte genommen werden, um zu entgiften. So by the time you are married and you prepare to get pregnant, Wenn Sie dann verheiratet sind und jetzt beschließen, schwanger zu werden, so you have a very clean and healthy body environment. dann haben Sie schon eine sehr saubere und entgiftete Körperumgebung. How long do you have to take a certain dosage of those products? Minimum, all of us, as long as we are human, we need to take 6 RG, 6 GL on a daily basis because we are eating food, we are facing toxins every day. Also grundsätzlich sollte jeder 6 und 6 nehmen, but is there a special dosage for women planning to get pregnant? If they want to plan to get pregnant, then there is Esther? Yes. Do you have regimen powder? Ja. Yes, you have. Different, huh? Never mind. The regimen 0% powder. Fresche-Pulver. Okay. Hier habe ich keine. Oh, yeah. Ja, Okay. habe ich keine. Okay, we have got one here. Yeah, I really am sure. Okay, there's somebody who Oh, has okay. it. You have regimen powder? Thank you, thank you. Aha, okay. Good. Regimen powder? Thank you. Okay. Now for those they want to do a detox program, you have a healthy body on the daily basis. You have to detox periodically. Every 2 months before you get pregnant. Every 2 months you prepare yourself for 6 months. You detox half bottle of the GL powder and half bottle of the RC powder. Jeweils 2 Monate, also in einer 6 Monate Periode, alle 2 Monate halbes Fläschchen von beiden, um eine spezielle Entgiftung zu machen. You get your shaker of 500 ml water. Einen halben Liter Wasser.
you pour this inside and shake it. Und geben Sie das hinein und schütteln es auf. And morning you fast 2 hours. Und 2 Stunden nichts essen. Beforehand or afterwards? Before breakfast. Nein, you said you fast. Do you fast afterwards or you don't eat beforehand? You don't eat. You don't eat. Also, das heißt in der Früh auf den Mann. Don't eat. You only drink the RD and GL powder. For 2 hours. For 10 days. For 10 days. Okay. And every 2 months you do that. Okay. Okay, so you have the clean body, yeah? So halbes von Half bottle. Half bottle? Yeah. So it's overhaul. It's just like you ask them, they have a car. Ja, ja. They 5,000 kilometers, they service their car. Ja, ja. How old is the body? Have they serviced their body? Sie fragt, wenn Sie ein Auto haben, dann stellen Sie das auch alle 5 oder 10.000 Kilometer zum Service. So sollte man ihm alle 2 Monate das machen, wenn man einen speziellen Entgiftungsprozess So we detox. This is called detoxification theoretically, Okay. but RCGL6 capsule is daily. Das nennt sich dann das periodische Entgiften, wenn man für einen speziellen Fall, eben für Schwangerschaft oder so, entgiften will. Und das andere ist dann das permanente Entgiften mit diesen 6 und 6. Okay, thank you, Billy. We'll go back to the original slide. So, now this one I want to mention about breastfeeding mother is important because although we have cleaned our body, we are taking food again. We are polluting our body with toxins. So it can come from the milk, but mother's milk to the baby. Trotzdem wir den Körper entgiftet haben, nehmen wir auch in der Schwangerschaft durch die Ernährung noch weitere Gifte zu uns und das eliminieren noch dazu die Gifte aus der Muttermilch. So we still need to remove the toxins on the daily basis with 6LZ, 6GL. Das ist wieder dieses 6 und 6 von diesen beiden Produkten. Now of course, the breast milk for baby is breast milk. Das beste Ernährung für ein Baby ist nun mal die Muttermilch. But we can give the baby 6 months to 3 years old. Wir können bis zu 6 Monaten, bis zu 3 Jahren Muttermilch. So however, when baby is taking semi-solid food, when it's 4 months or 5 months old, Wenn das Kind dann beginnt, feste Ernährung zu sich zu nehmen oder halbfeste Ernährung, and some babies are being fed on formula cow's milk, und formula baby's milk, und, cow's milk. ja, oder wenn dann umgestiegen wird auf Kuhmilch, And baby will have poor immune system, therefore they often have cough and cold. dann tritt oft der Effekt ein, wenn das Kind kein ausreichendes Immunsystem hat, dass es dann zu Erkältungen, zu Husten und zur Verkühlung kommt. So when the baby is 2 months old, we can start giving half a capsule to 1 capsule of GL. Damit kann man einem Kind schon ab 2 Monaten eine halbe bis 1 Kapsel GL zum Essen, also zur Milch dazugeben. I guess you will open it and... Open it, yes. Okay. I would like to ask the young lady, how old is the baby? Wie alt ist Ihr Kind? Bisschen über einen Monat. Bitte? Ein Monat. A little bit more than 1 month. Okay, you can start giving half a capsule in the, either mix it with a spoon or water and feed it. Also auseinandernehmen, reingießen und aufstellen. So you increase the baby's immunity plus your breast milk. Okay. And don't forget, it's a brain tonic. Das ist ein Stärkungsmittel fürs Gehirn. Now, older babies, Also Kleinkinder, Spielalter, when they go to the play school, they mix together and they eat this kind of fast food in the school. sehr oft kommt es ja auch vor, dass in der Schule schon Fastfood gegeben wird oder zumindest sehr, sehr unzureichendes Essen. Therefore, this group of children, they are filled with toxins and poor immune system. Und damit beginnen bereits diese Altersklasse in einem sehr großen Umfang Giftstoffe zu sich zu So you nehmen. can protect them with giving 2 to 4 capsules of GL to enhance the immune system. Also wieder hier das Immunsystem stärken, 2 bis 4 Kapseln pro Tag. And of course, you also can enhance their brain function. Und die Gehirnfunktionen zu erhöhen. And we know they are lack of nutrients. So we give them 3 to 6 tablets of spirulina every day for
physical and mental development. Und wir haben schon gehört, dass in der heutigen Ernährungssituation eben nicht genug Nährstoffe zu uns genommen werden können, auch für Kinder nicht. Und daher 3 bis 6 Tabletten Spirulina, um einfach die gesamte Entwicklung des Kindes anzukurbeln. And of course, lioness, they can take about 3 to 6 tablets because this is the right nutrient for immune system and for nerve growth factors. Therefore, it's very good for brain development. Und das Lion's Mane ist ganz besonders für Nerven, also für alle neurotischen Fakten des Körpers wichtig. Und wir wissen alle, welchen Stress heute Kinder bereits im Kindergartenalter ausgesetzt sind. And for older children, they go to school. Sometimes they take a lot of toxins in school. Und in der heutigen Zeit kriegen Kinder eine ganze Menge von Giftstoffen in der Schule. This is my daughter, William's sister. When she went to school, one day she came back, her white shirt became pink shirt. Das ist die Tochter von Jane. Und eines Tages kam sie aus der Schule nach Hause und ihre weiße Bluse war rosa. After I gave her RG and GL, I was terrified to find colors on her shirt. Nachdem sie ihr, what did you give her, RG? RG and GL. War sie ganz überrascht, dass sie Farbe auf ihrer Bluse gefunden hat. You want to scrub it, you can't remove it. Sie wollte es runterwaschen und konnte es nicht mehr, hat es nicht herunterbekommen. I went to the school to investigate. She's taking a lot of colorful sweets and colored beverage. Jane ist dann in die Schule gegangen und hat das nachgeforscht, was da los ist, und hat herausgefunden, dass sie in der Schule eine ganze Menge so Gummizeug und rotes Gummizeug und rote Getränke, also so Softdrinks getrunken hat. If she did not take RG and GL, those coloring toxins is going to accumulate in the body, and what is going to happen? Wenn sie das nicht genommen hätte, dann wären diese Giftstoffe im Körper geblieben, sodass sie wurde absorbiert über die Haut und deswegen die Verfärbung der Kleidung, über den Schweiß. RG is a toxin remover. Also deswegen sind die wirklich ganz besonders für die Entgiftung des Körpers, auch durch die Haut und wie man da sieht, also sehr. So to prevent childhood diseases, we should start children on RG and GL by a very young age. Um Kinderkrankheiten oder solche Dinge schon im frühen Stadium zu verhindern, sollte man wirklich sicherstellen, dass Kinder auch im frühen Alter schon RG und so question. Wie kann man das den Kindern schmackhafter machen? Weil da viele und so sagt jedes Kind nein, danke. Do you have any method to encourage children to take it and not to consider it being medication and what they think about it? That's a good question, you know. When you talk about this, it actually is the parents' responsibility. You know Laszlo? Yes. Laszlo, when I met him 4 years ago, the girl was 2 years old. You know, when he gave, he knew spirulina was so good, the child refused. So how to encourage her? Sie sagt mal, grundsätzlich ist es natürlich die Verantwortung der Eltern. Und sie hat jetzt ein Beispiel, das sie gerade bringen möchte. Laszlo hat, wie sie ihn zuerst mal kennengelernt hat, ein Kind gehabt, das 2 Jahre alt war. Er wusste schon um die Spirulina. Und das Kind hat sich halt mit Händen und Füßen gewehrt, es zu nehmen. What did he do? The daughter likes to eat chocolates. Yeah. So he stuck the spirulina in chocolate. Hat es halt versteckt in einer Schokolade. So the child chewed the chocolates with the spirulina. After some time, she got used to the taste. Und nach einiger Zeit hat sie sich dann eben daran gewöhnt, dass die Schokolade halt ein bisschen anders geschmeckt hat. And now she takes spirulina without chocolates, and she says spirulina is good. Und irgendwann hat sie auch die Effekte erkannt, oder vielleicht auch bei ihren Eltern, und heute nimmt sie es ohne und heute hat sie es erkannt. Ich glaube, das ist überhaupt, wir wissen das auch von der Tierheilkunde. Ne? Wie bringt man einer Katze oder einem Hund bei Medikament? Du mischst das ins Futter, ne? Am allerbesten, oder du löst das auf in irgendwas. Okay, for smaller babies, 5 months old, 6 months old, you can crush it, you know, you can get something to crush it and sprinkle on their cereals, their porridge. And you can even mix spirulina and some GL powder into fruit juices. That's a disadvantage of a baby. The baby cannot resist. The baby has to take what is there. Baby, yeah. Actually, our young lady over there, you are more privileged because when you feed baby at young age with this, they're used to the taste. So they will not
resist it. Jane sagt etwas sehr Interessantes, dass wenn man Kinder ab dem frühesten Alter schon daran gewöhnt, dann sind sie höchstwahrscheinlich auch an den Geschmack gewöhnt und an die Prozedur. Das ist ein Lernprozess einfach. Mit der Schwangerschaft ist es auch schon ja, oder so nach 2 Monaten schon beginnt das Beizug geben. Okay. Ja. Thank you, William. Gesundheits. Okay, the next one. Now, this group of older children, normally they have a lot of problems because they go out with their friends, they eat their lunch outside and cannot control their diet. Kinder in diesem Alter oder jungen Leute haben halt das Problem, dass sie sehr viel mit ihren Freunden ausgehen, man weiß nicht, unter welchen Einflüssen sie sind, wovon sie sich ernähren und was sie trinken. Therefore, I have a lot of young girls at the age of 16, 18, they have problems with their hormones. So they have ovarian cysts, they have these cysts in the breast, which is hormone-inducing problems. Und auch besonders in ihrer Praxis hat sie sehr viele 16- bis 18-jährige Mädchen mit Hormonstörungen, Menstruationsproblemen und allen anderen verwandten Problemen. And I had a friend, when she was 20 years old, she had multiple cysts in the breast. I have a friend. Sie hat eine Freundin, die ist 20 und hat schon eine Unzahl von Zysten in der Brust. So she went to the doctor. Doctor, I'm not worried. They said it's benign. You just leave it. What did the doctor say? Doctor said it's benign. It's not cancer. So just leave it. Also, sie ist zu einem Arzt gegangen, der hat gesagt, es ist kein Krebs. Sie kann es einfach lassen, es wird schon wieder vergehen. So they are not going to the root cause why you have breast cysts. Schulmedizin forscht, also behandelt die Symptome, aber an die Ursachen geht keiner. When she was 40 years old, the cyst turned into breast cancer. Und mit 40 haben sich dann die Zysten letztlich in Brustkrebs verwandelt. And she died after 2 years. Und 2 Jahre hatte sie noch zu leben. So that's why I always say, prevention is better than cure. Prävention ist besser als Heilung. And the next group of children is unity students because they are facing a lot of stress, toxins. Studenten haben besonders das Problem mit Stress, schlechter Ernährung, dadurch Giftstoffen. And this is the routine for this group of children they should take. Und das wäre die Anregung, was diese jungen Leute nehmen sollten. At least 30 ml 45 daily. And RTGL 6 pairs daily. And of course GL can be increased. William can be the testimony. My son William, he was a very big child. You know, when he was in the university, every time he is stressed, he will have asthma. My boy. Also der Sohn von Jane war zwar ein sehr kräftiges Kind, aber trotzdem hat er aufgrund von Stress in der Universität Asthma bekommen. So therefore, after some time when my son taking this range of products, he is free from asthma and he knew. Und als der Sohn von Jane begonnen hat, dann diese Menge von Mitteln zu nehmen, war er plötzlich asthmafrei. And GL is very good for brain. Every time he has every exam, my stock GL disappear from my home. Und Jane sagt, sie hat immer gewusst, wann ihr Sohn Prüfungen hat. Weil immer wenn er Prüfungen hatte, war plötzlich die gesamte Menge an GL weg, weil er das scheinbar in Bahnüberfluss genommen hat. He's taking this like candies. The 30 capsules he swallow, and he can study up to 2 o'clock, 3 o'clock in the morning. Also er hat bis zu 30 genommen, dafür konnte er dann bis 2 und 3 in der Früh lernen. Jane, a question. Can you overdose? He will never be overdosed because this is food. Also man kann nie überdosieren. Das wird einfach vom Körper nicht aufgenommen. Aber also ausgeschieden ohne allem. Aber Sie können es nicht überdosieren, nicht mit Nebenwirkungen. Okay. So therefore, I have raised a clever boy. Und aus diesem Grund hat sie so einen tollen Jungen entwickelt. He is specialized in telecommunications as an engineer. Er ist Ingenieur, Telekommunikationsingenieur. But now he is also a Ganotherapist. Und heute auch schon Ganotherapeut. Also study in the university, master in nutrition, in integrated health and nutrition. Und er ist mittlerweile Masters in Ernährung und integrierter. Because mother pay a lot of money to Once you have the Nobel Prize, you have to pay back. Wenn einmal den Nobelpreis hat, dann muss er alles zurückzahlen. Okay. So for working adults, it's important because you see,
It is sad to see I have a range of adults come to me at the age of 35 and 45 with cancer. Jane sagt halt, dass es sehr traurig zu sehen ist, dass eine ganze Menge Patienten schon mit 35, 45 Jahren zu ihr kommen, die Krebs haben. Because young adults, they don't care about their health. They only want to work and earn a lot of money, get a house, get a car for their family. Weil junge Menschen immer zum Ziel haben, möglichst viel Geld zu verdienen, damit sie in jungen Jahren schon das absichern, was man halt haben sollte. Ein Haus, ein Auto und so weiter. So their lifestyle is like a cigarette burning on two ends. Und ihr Lebensstil ist wie eine Zigarette, die an beiden Enden brennt. So this group of adult, you need to teach them for prevention purpose, they should take this range of products. Und das ist wieder die Empfehlung dafür. Health is wealth. Health is wealth. Without health, you can't earn money. Gesundheit ist auch Reichtum. So therefore, this range of products suits people all walks of life, including the middle-aged people, and especially women reaching menopause. I will touch a little bit on menopause later. Entschuldigung, können Sie einmal zurück noch? Von Can you turn back one? Oh, okay. One. Okay. Oh, okay. You want to study? Können wir zwischen übersetzen. Die nächste Gruppe ist dann mittleren Alters und ganz besonders Frauen in der Menopause. Und sie möchte jetzt ein bisschen über das erzählen. Because menopause ladies, they will face, after menopause, they will face a lot of blood vessels related problems. Frauen nach der Menopause haben sehr häufig Probleme mit ihrem Blutkreislauf oder mit den Blutgefäßen. And they are high risk of high blood pressure, diabetes, they even cancer. Also das führt dann, wie wir schon wissen, hohen Blutdruck, Diabetes und oft auch zu Krebs. And they are also at risk at osteoporosis. Und sie entwickeln schneller Osteoporose. Because the lack of oxygen, your body is less likely to absorb calcium. Mit, wie wir wissen, weniger Sauerstoff kann der Körper weniger Kalzium in den Knochen bewahren, weil es eben ausgelagert wird. Therefore, this is the range of products you can replace hormone replacement therapy for ladies who is after menopause. Mit dieser Produktempfehlung könnten Sie, oder ist es sehr wahrscheinlich, dass man Hormonprobleme in oder nach der Menopause gering hält oder komplett ausschaltet. You can maintain Codipine and Morinzi 30 ml daily, RGGL 6 pairs daily, and of course this spirulina they have to take more to prevent osteoporosis. Spirulina müssen Sie etwas mehr nehmen, um eben die Osteoporose gering zu halten. And Lage is important because it balances the body functions, especially the metabolism and hormone functions. Lion's Mane wirkt sich besonders gut auf den Verdauungsprozess und auf die Hormonfunktionen des Körpers aus. And Cordyceps to maintain good organ functions like liver, kidney and heart functions. Cordyceps wirkt sich auf die Organe aus und hier ganz besonders auf die Leber, auf die Nieren und auf das Herz. Okay? So therefore you can see that the range of products suits people all walks of life, including the old people. Also damit können Sie sehen, dass Menschen jeden Alters, inklusive ältere Menschen, Old people, they are suffering from poor appetite and poor dentures. Therefore, have poor chewing ability. sehr viele ältere Menschen haben weniger Appetit, eine schlechtere Zahnstruktur und damit auch eine geringere Möglichkeit, richtig zu kauen. And it leads to poor gastrointestinal health in long run. Und das führt auf die lange Sicht oder kurze oder lange Sicht natürlich zu Verdauungsproblemen und zu Problemen im Magen-Darm-Bereich. We can be old, but we want to be healthy. Ich weiß, wovon ich spreche. Wir können alt sein, aber wir And you wollen need to gesund maintain sein. it. So therefore, you can give them Codipine, Morinzi 30 ml daily, RGGL 6 pairs, spirulina and Lage to maintain good functions of the body. Also wie gesagt, das sind die Empfehlungen auch für Leute gehobeneren Alters. Ich hätte eine Frage, kann man sie auf einmal nehmen, das alles, oder soll man sie über den Tag verteilt oder die GL am Abend nicht mehr? Do you have a certain rhythm of taking them? Can you take them all together, or should you spread it over the whole You day? can split it up. Okay. For example, if you're taking algae and GL, you can swallow the spirulina. Spirulina can take later. You don't have to take, okay, because this is food. Yeah. It's not like medication, you have to take it at a certain time. You have 24 hours, you can split it out.
Okay. Ganz wie Sie möchten. Okay. So the good thing about DXN Is there any special application before a meal or after meal or with a meal or? of course it's better before meals, Also vor dem Essen ist es besser. but for old people, if they have poor gastric function and Yeah. they feel that after taking the product they have Yeah. pain, Ja. because it's healing, Yeah. then you can take after food. Also wenn bei älteren Menschen, die vielleicht nach dem einen gewissen Heilungsprozess vielleicht eine Primärverschlechterung oder sonst was haben und ein bisschen Schmerzen haben, ist es besser nach dem Essen zu nehmen, wenn der Verdauungsprozess And for younger fortgesetzt ist. people, of course, it's better to take the empty stomach. Ja, für jüngere Leute ist es besser, auf nüchternen Magen es zu nehmen. Okay. Ich glaube, das beantwortet auch Ihre Frage Ja. irgendwo, dass es in der Früh... Ja, mag ich sowieso schon, aber es ist grundsätzlich besser, es in der Früh zu nehmen. Ja. Ne? Also, aber alles zusammen, ich glaube, eine halbe Stunde sollte schon dazwischen, so halbwegs, also die ich Resche und die... Nahrungsergänzung wenig, wo man wirklich was einhalten muss. Also, es ist nur wichtig, dass halt irgendwo schauen, dass sie die Giftstoffe aus dem Mund rauskriegen, weil es hat keinen Sinn, wenn sie jetzt irgendwas trinken und über die Mundschleimhaut nehmen sie es ja früher auf. Wenn die Mundschleimhaut aber von der Nacht her vollkommen mit den Giftstoffen noch versorgt ist, dann ist es blöd, das sofort wieder rein sein. Also Mund ausspülen und so weiter und dann auf nüchternen Magen. I just explain a little bit that when you take it in the morning and your mouth is full of toxins from the night, it's better to get rid of the toxins with plain water and then take it in and not swallow the toxins immediately. Okay, now if you want to, I just give you a method how to remove the heavy toxins. Oh, great. There's one question beforehand. James? Viele Leute nehmen auch Pyrex oder Drops, halbe Stunde vor dem Essen für Schilddrüse oder Ja. das kann man auch nehmen oder There are many people who take like acidity and things before they eat. Is there any contraindication? And there's no contraindication. That's why we say it's Sie können integrated. alles so nehmen wie bisher. Sie müssen doch nicht mehr das ersetzen. It's no problem. It's very safe to integrate. Okay? To remove, as you said, to remove toxins. Yes. You can use olive oil. Yes. You just take about 15 ml or 20 ml, depends on how much you can hold. Yeah. You hold it, you gargle it for as long as you can, Ja. then you spit it. Also Jane sagt, dass ein gutes Mittel ist, um diese Nachtentgiftung, also die Morgenentgiftung durchzuführen, dass Sie Olivenöl, einen Löffel Olivenöl in den Mund nehmen, den möglichst oft im Mund herumkreisen lassen und dann bitte wieder ausspucken. So you can remove a lot of Wie gesagt, wenn Sie das nicht kennen, es gibt andere Mittel auch, aber das wäre You eigentlich... can remove the heavy metals. Ja. We know that our tongue is a magnet. Ja. It attracts a lot of heavy metals. Zunge wirkt wie ein Magnet auf Schwermetalle. So I just quickly, we are lack of time, so I'll write a few. This lady, I met her in Frankfurt when I was there on the 25th of November. Diese Frau hat Jane getroffen in Frankfurt am 25. November, also vor sehr kurzer Zeit. She's a diabetic patient, and of course she had an insect bite, and she had cellulitis for a long time. She couldn't heal. Sie sehen hier die Fotos von ihr mit Zellulitis, die nicht mehr heilbar war aufgrund von Diabetes. And of course, when we went there, she was so kind to give testimony. She was taking RGGL, Morinzi, Spirulina, and some codipine, and between 4 months. Die Verbesserung hier von links nach rechts sind 4 Monate. And of course, this picture was taken by William. Und das Foto wurde nicht von ihr gebracht, sondern das hat der Sohn von Jane aufgenommen. You can see how much he has improved further. Und Sie können sehen, wie das bereits verbessert ist, wenn Sie die linken Bilder als war die Dosis? Bitte? Which dosage? Just the normal one, 6,6? Yes, 6,6. Ja, die normale Dosierung. No high dose. Einfach auf eine längere Fristigkeit, weil Ja. die Patienten dürfen ja nicht erwarten, dass sie And 2 she was Wochen taking das about so 10 Spirulina, Ja. and she's taking about 30 ml Morinzi and codipine, and 4 months. I just said that she's a very intelligent woman because she realized that it cannot take 2 weeks and imagine that the improvement happens. You have to take it over 3, 4, 5, 6 months. Of course, now she's continuing, and the diabetes and high blood pressure.
Das ist im Prinzip egal, wann Sie es nehmen, oder wann Sie draußen. Es ist im Prinzip egal. Bei jüngeren Leuten ist vor dem Essen besser, bei älteren Leuten eher nach dem Essen, wenn der Verdauungsprozess stattfindet. Okay, this is another diabetic food of my uncle. Das ist der Onkel von der Jane. And the doctor wanted to amputate here. Sie wollten ihn amputieren, oberhalb dieses Fotos. I also gave the same dosage. Er hat auch die gleiche Dosierung bekommen. And of course, I use saline. You know saline where you soak in the contact lens. The saline from the pharmacy. Also, Salt water. Salt water. Selene. Nein. Yeah. What is that? Saline is salt water. The water you clean lenses, or? Yes, yes, yes. Sie hat dieses Wasser verwendet, mit dem man Kontaktlinsen reinigt. Because it's not chemical, it's Weil just das salt. nicht chemisch ist, das ist nur Salzwasser. So I natürliches clean it Salzwasser. and then I make Damit hat sie es gereinigt. 1 RZ, 1 GL. Ja, dann hat sie gemischt. Just little only. Ja, und das hat sie einfach draufgestreut auf die Wunden. And it heals within 2 months. Und innerhalb von 2 Monaten sind die Wunden geheilt. Therefore, I want to talk about this obesity. This boy was very fat when he was a child and he developed diabetes. Also der hat aufgrund von Fettleibigkeit Diabetes entwickelt, der junge Mann. So the mother put him on this whole range of products here with macrobesi. Dann so vernünftig, dass sie ihm diese Mittel gegeben hat, plus. Yeah, macrobesi. And you see, for 8 months, from 93 kilo, he dropped to 63. Innerhalb von, how many months? 8 months. Innerhalb von 8 Monaten hat sich dann diese Veränderung ergeben. And of course, after he lost weight, he did not have diabetes. Ja, und nachher hat er auch keine Diabetes mehr gehabt, nachdem er das Gewicht verloren hat. And this is the mother. Das ist die Mutter. Remember? Yeah, same mother. After that, she came to me with her daughter. Und dann kam die Mutter gleich noch mit der Tochter auch. As we know, our tongue contains a lot of toxins. Die Zunge enthält sehr, wie gesagt, schon wie ein Magnet und nimmt eine Menge von Giftstoffen auf. She had an ulcer. Und sie hat einen Ulcer auf der Zunge gehabt. And she had 4 swollen lymph nodes here. Und 4 ganz angeschwollene Lymphknoten. And I knew it's no good, so I told her, you better have a biopsy. So if Und dann hat die Jane gesagt, das kann sie natürlich nicht heilen. Sie soll eine Biopsie machen. It is tongue cancer. Und es hat sich als Zungenkrebs And the doctor herausgestellt. said, they have to cut the tongue into half. Und der ärztliche Rat wäre gewesen, die Zunge zu halbieren. And then they will do a plastic surgery by putting muscle on the tongue. Und sie hätten das fehlende Zungengewebe durch Muskeln, die sie hier entnehmen, substituiert, damit das wieder eine gesamte Zunge wird. The mother refused. Und die Mutter hat das nicht zugelassen. So I use high dosage of your RZ and your powder. Dann wurde dieses Pulver in einer sehr hohen Dosierung verwendet. The RZ and your powder here. Okay. So I get the bowl and pour 1 bottle each, 45, 30, Morenzi, and make a paste. Suck. Und dann hat sie aus dem allen eine Paste gemacht und ihr das im Mund behalten lassen und dann schlucken lassen. But you had to swallow it, didn't you? Of course I have to swallow it. Ja. Chew it? Zuerst kauen und dann schlucken. And she's chewing 30 tablets of limonene and 30 tablets of Und spirit. 30 Tabletten von Spirulina. You look at the tongue after 4 months. Bitte? Täglich, ja. After 4 months. Nach This 4 is, Monaten und dann die gesunde Zunge. this is without surgery and without any treatment. Ohne Operation. Okay, I want to talk, just now you mentioned about hepatitis C, Eric. I want to tell you about this gentleman, he had hepatitis B. It affected the liver function, alpha beta protein was so high at 800. Then I give him this again, the algae and gel powder, 1 bottle each with codipine, 30 ml, shake it up with 500 ml water, you look at the result. It's very good for liver function. Can I just explain more? Yes. Ich weiß nicht, ob Sie wissen, also in der heutigen Zeit sind ja Drogensucht und so weiter sehr verbreitet. Und eine der Folgen von Drogensucht und dem Drogenmilieu, also den Interaktionen im Drogenmilieu, kann Hepatitis C sein. Und ich habe einen Patienten gekriegt, sehr jung, 21 Jahre und suizidgefährdet, alles mögliche, drogensüchtig, der jetzt noch dazu Hepatitis C bekommen hat von seiner Freundin.
Und ich habe jetzt gefragt, weil ich gelesen habe, dass Ganoderma für Hepatitis C so vorteilhaft sich auswirkt. Und wir haben dann sehr lange geplaudert. Und auch wenn die Patienten auf Interferon sind, das unterstützt die Interferontherapie, kann sie verkürzen und kann ihn zu einer Verbesserung führen. Ich will nicht sagen, dass es sofort heilt, aber es kann zu einer maßgeblichen Verbesserung führen. Und außerdem, gerade bei Drogensüchtigen ist es wichtig, das Immunsystem zu stärken. Und auch auf das wirkt sich das positiv aus. Deswegen habe ich die Jane gebeten, dazu kurz etwas zu sagen, weil das, glaube ich, speziell wenn Sie beruflich mit Gesundheit zu tun haben, werden Sie in dieses Problem einmal kommen, und das wollte ich nur kurz ansprechen. Thank you. Okay, due to the time factor, I will go to the last one. This one is my father. Das ist Janes Vater. I told you my father had a stroke in the year 2000. Im Jahr 2000 hatte er einen Gehirnschlag. He had high blood pressure and diabetes. So therefore, he has very poor blood environment. Hohen Blutdruck und Diabetes. So therefore, he has cancer. Und dadurch hat er dann Krebs entwickelt. From 2000 to 2007, it was 7 years. Und 7 Jahre lang an Krebs gelitten. And in that year, my father had difficulty in going to the toilet. Und das ist dann in den altersbedingten Schwierigkeiten mit Prostata und Prostatakrebs ausgeartet. For a blood test, his PSA normal is 4, but his was 1544. Ich weiß nicht, ob Sie wissen, also ein PSA-Wert ist normalerweise bei 4 und der Wert von Ihrem Vater war 1544. So doctor said there was bad, so he had a bone scan, and it proves that the cancer has gone to the whole spine, the ribs, the elbows, and the legs. Also der Krebs hat ausmetastasiert in den gesamten Rückenmarksbereich, in die Ellbogen, in die Rippen und in die Beine. And doctor gave my father 3 months to live. Und dann hat Ihr Vater 3 Monate bekommen, noch zu leben. What the doctor could do, just remove his prostate, his testes, and no treatment was given to him. Also die Ärzte haben einfach operiert, Prostata operiert und keine weitere Behandlung mehr, wahrscheinlich aufgrund des Alters. Of course, I was sad, but I never gave up. I was very positive. Jane war natürlich traurig, aber sie hat nicht aufgegeben. I gave him high doses of LG-NGL. Sie hat ihm dann hohe There is the Dosen powder. gegeben. Yeah, the powder here, whole bottle. But I knew my father need extra oxygen and immune system, so I had extra GL powder. Und weil Ihr Vater ganz besonders viel Sauerstoff gebraucht hat, hat sie dann die He was andere taking 120 ml Cordypine daily. 120 Milliliter Cordypine, Morinzi 120 ml. 120 Milliliter Morinzi, Spirulina 30 to 40. 30 to 40 Spirulina And cordyceps he was taking 30. und 30 Cordyceps. You look at the result. 2.5 months later, the PSA dropped to 34.46. 2,5 Monate später PSA 34,4. And 4 months later, it dropped to 16.45. 4 Monate später, wo schon 1 Monat hätte tot sein sollen, By the year 16,45. 2009, it dropped to 4.2, which is normal. 2009 PSA 4,2, das Normalwert ist. My dear father, Dosis von der IgN and NGL, what was the dosage? whole body. A whole bottle. Eine ganze daily? Daily. Okay. So I spent a lot of money, but I saved my father's life. My dear father, now he's 85 years old. Das ist Ihr Vater heute mit 85. And that is my happiness in DXN and können. Und das ist Ihr größtes Glück, seit Sie bei DXN ist. Wie kann ich just add a very personal? Ich kann Ihnen nur das bestätigen von meiner eigenen Mutter. Meine eigene Mutter hat vor 7 Jahren tödlichen Krebs. Ich möchte Sie abschließend zur Botschaft der Gesundheit ernennen, die Menschheit unterstützen, Krankheiten ausrotten und dafür helfen, weniger Tränen in der Familie zu vergießen. Danke. Ich danke auch herzlich.